if you want my blood, or if you want my soul, yeah, you can have it all, so come and get it. Ja, Blood hat eigentlich eine ziemlich lustige Geschichte. Das ist ja ein Song, den ich schon seit ewigen Zeiten mit mir rumschleppe. Und ich dann den bei dieser Session, den meinem Verzeihten Joe vorgespielt habe, ich weiß nicht, bei ihm auf der Couch saß und hab mir die Gitarre geschnappt und den Song gespielt. Und dann haben wir so ein bisschen darüber gequatscht und so. Und irgendwann ist er dann aufgestanden, ist rüber ins Studio gegangen, hat ein Mikrofon mitten in den Raum gestellt und gesagt, so, du gehst jetzt darüber und spielst den Song. Ich so, ja wie jetzt, mit einem Mikrofon und los oder was? Er meinte, ja genau so. Und da war ich am Anfang ein bisschen skeptisch. Und ja, ich bin rübergegangen, hab das Ding aufgenommen, First Take. Und wollte danach mit ihm darüber diskutieren, wie wir das jetzt arrangieren, was wir da jetzt machen. Und dann hat er sich umgedreht, hat mich angeguckt und gemeint, nö, ist fertig. Nö, so, wie ist fertig? Na, ist fertig. Ja, und das war dann so. Für mich war der Song fertig und ich habe mir das dann so ein bisschen sacken lassen und habe dann irgendwann festgestellt, ja, ich mag die Version auch sehr. Come and get it.